Okay, Freunde, zurück sin ma bei GTR 2. Un des is Folge Nummer 9. Des heißt, Zeit für e neies Rennwochenende. Un wir fahren wieder mal mit den V8 Supercars. Nemmen aber diesmal den Ford Falcon BA. Un fahren diesmal in der wunderschönen Schweiz. Vitus, die Club-Variante. Un da fahren ma ungefähr 15 Runden, gell? Des langt schon. Der Rennbeginn is um 19 Uhr. Un wieder mal gegen 29 Gegner. Des heißt, en Haufen Action. Okay, da sin ma. Ja, pass auf. Wir brauchen natürlich Benzin für 15 Runden. Bissel mehrer, für 18 Runden. Man weiß ja nie. Ah, des liegt, des passt schon. Ja gut, dann tät ich sagen, wir starten durch. Un zwar wieder mal vom letzten Platz, gell? Un es ruckelt, oh. Okay, ab geht's. Der große Preis von der Schweiz. Alter, muss ich aufpassen. Also ganz schöner Verkehr. Un jetzt bin ich gleich mal 16., seht das? Ja, sag mal, war das ein Sprung, ha? Was für einer? Ein Sprung für die Bayern. Ja, was treibt denn der da? Hält den ganzen Verkehr auf. Ich geh nach innen. Und wir sind 14., jawohl. Kommt hier wieder, der Morris. Und da vorne ist bereits schon wieder Start und Ziel, gell? Es ist eine relativ kurze Bahn. Ich glaub, 1,8 Kilometer. Und es geht in die zweite Runde. Etwas, 13. Ich weiß gar nicht, haben wir das letzte Rennen gewonnen? Das weiß ich gar nicht mehr. Ja, Konzentration, gell? Nicht so viel quatschen, mehr konzentrieren. Sonst verbremse ich mich. Und renn mir womöglich ins Hirn ein. 12. Jawohl, ich seh das. Den 12. Platz gesichert. Bei den Kurven, da muss ich aufpassen, gell? Beim Training hat's mich da öfters rausgehaut. Na gut, Runde Nummer 3. Und wir sind noch ganz gut im Rennen, gell? Ja, schön, der Engel. Der Pappenheimer. Wer hat denn den Deppen vor David gefunden? Es ist bei Nachtrennen relativ schlecht, gell? Wenn man jemanden hinten naffährt, weil da sind die Scheinwerfer kaputt. Und dann seh ich nichts mehr. Alter. Die Herrschaften hinter mir haben's eilig. Die lauern schon. Mal aufpassen. Na gut. Den Randstein e bissel rasiert, gell? Gehört auch mal dazu. Vierte Runden. Und immer noch 12. Bedeutet, wir müssen mal e bissel angreifen. Mehr Windschatten fahren. Na gut, bissel verbremst, gell? Muss ich zugeben. Okay, Engel, jetzt bin ich da. Zur Wachablösung. Vielleicht da vorne. Na gut. Es haut nix hin. Ja, was ist denn da los? Da staubt's ja vorne. Diese rabiaten Fahrer. Ja, sag mal. Jetzt hab ich zwei riskiert. Bin ich in die Mauer rein. Ich bin dran, gell, aber ich komm nicht vorbei. Ja, was ist denn da vorne los? Und ich komm nicht an, gell? Dieser Sauhund. Natürlich stellt sich mir die Frage, halten meine Reifen durch? Ja, sag einmal. Da hat's einen rausgehaut. Auf jeden Fall bin ich jetzt 11. Jetzt vielleicht, ha? Pass auf, Windschatten. Jawohl, ich hab ihn. Endlich 10. Ist Zeit geworden. Wow. Für einen Moment bin ich geflogen. Aber ich glaub, bis ganz nach vorne wird schwer gehen. Ein harter Weg. Aufpassen. Einer ist genau hinter mir. Der lauert auf meine Fehler. Na gut. War nicht die feine englische Art. Das auch nicht. Das nimmt man schon nicht übel, oder? Auf jeden Fall siebte Runden. Ungefähr die Hälfte haben wir. Und ich bin 10. Ja, sag mal, er rammt mich, du Schwein, du. Da ist er, seht das, dieser Engel. Ein krimineller Hund. Hier kommt einer, du, sag mal. Sind wir wie im Wunschkonzert, oder wie? Der gehört nicht. Was machen die da? Die fahren alle in die Box rein. Warum? Der Courtney, genau neben mir. Da hab ich mich mal wieder verbremst, gell? A bissel. Grad a bissel. Da vorn sind alle, seht das? Die kommen grad in die Nahe. Nur a bissel besser fahren. Und jetzt haben wir gleich die neunte Runden. Alter, geh weg da. Ich mag vorbei. Da muss ich zugeben, ist ganz schön finster geworden, gell? Bei Sonnenuntergang sind wir gestartet. Ja, sag mal, wo kommt der her? Ja, bin ich so langsam oder wie? Ja, das weiß ich. Vielleicht geht mir die Puste aus. Kann das sein? Und sie sind alle knapp hinter mir, Alter. Nur a bissel Stoff geben. Also mehr Stoff als jetzt. War nicht schlecht, oder, die Kurven? Also mit dieser Körti, der fährt mir davon. Der hat schon 30 Sekunden Vorsprung. Da muss ich zugeben, im Training war ich ein bisschen besser, gell? Wow. Ja, hast du das gesehen? Den anderen hat's geworfen. Dieser Volldepp. Der hat einen Abflug nach Mars gemacht. Alter. Hat den rausgehaut. Ab sofort ein Flugpilot. Alter, reiß dich zusammen da hinten. Ja, ist furchtbar eilig. Die Reifen sind abgenutzt, genau, völlig abgenutzt. Hey, ich hab mich gerammt. Schiebung. Ist Saudi. Und der andere erzählt mir, dass meine Reifen abgefahren sind. Heut fahr ich nimmer rein. Ich sag einmal, wer ist denn das da hinten? Der Jones, der rammt mich wie die Sau. Da liegt er. Wieder Volldepp. Und es geht jetzt in die 12. Runden. Und der Jones hinter mir. Der losst net locker, gell? Und ich hab mich verbremst, oh Gott. Ein Riesenfehler. Und da ist er. Scheiße. Das ist der Jones. Jetzt ist er endgültig vorbei. Ich hab meinen Fehler ausgenutzt. Dieser Schlawiner. Aber ich schlag zurück, gell? Mit allen Mitteln. Wieder 12. Der Johnson, der liegt immer noch draußen. Und jetzt sind die anderen in der Box drin schon. Ja, die warte. Bleibt net da. Der Kelly. Warum ist der so langsam? Moment. Oh. Alter, das war nicht meine Absicht. Jetzt hab ich den Typen gerammt. Ja, sag mal. Du rabiater Hund, du. Der Jones, gell? Dieser Jones. Der kennt keine Gnade. Ich auch nicht. Bin ja ein Bayer. Aber wart noch, Jones. Das Rennen ist noch nicht vorbei. Wo sind die hinter mir? Ja gut, 2 Sekunden Vorsprung. Die Reifen sind abgenutzt, genau, völlig abgenutzt. Ja, wartet einmal, keine Panik. Die halten schon noch durch. Zwei Runden grad noch. Ja, schön. Abkürzungen. Jones, geh weg da. Bissje abdrängen, den Hund, den. Da ist er. Er kämpft, gell? Okay, Jones. Jetzt nemm ich Anlauf. Ja, gut. Kleine Abkürzung durch den Rasen. Geht dazu. Oh, die Reifen quietschen grad noch, gell? Die arme Kisten. Und es geht jetzt in die letzte Runden. Alles oder nichts. Ich mach den 10. Platz um. Net bin ich wieder 10. Na gut. Bissje verbremst. Und er kommt schon wieder. Wow. Ich darf mal sagen, die Kurven hab ich relativ verkehrt angefahren. Er kommt von außen. Ja, das weiß ich. Er blockiert mich. Jetzt komm ich innen. Scheiße. Der Jones ist wieder vor mir. Jetzt hat er einen Fehler gemacht, schön. Jetzt hab ich ihn. Jawohl. Ja gut. E bissel beschissen, aber mit Erfolg sin mer 10. Jawohl, check das. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Keine Punkte, sagt er. Scheißegal. Wir sind mit Erfolg 10. geworden. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Jetzt haben wir noch unsere Ehrenrunden, gell? Die fahren wir noch. Dafür, dass die Bahn relativ kurz ist, geht die relativ anspruchsvoll, gell? Wow, schön. Stockfinster ist es. Ohne Licht tät ich gar nichts mehr sehen. Und da ist die wieder, die tödliche Kurven. Einer hat da richtig ausgehaut. Hey, da vorne liegt er. Immer noch. Ah, da geht eine. Check das. Zurück in der Box. Als 10. Platzierter. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Ja, wo? Wo bin ich denn? Ah, da vorne. Fang jetzt an zu bremsen. Nein, bin noch gar nicht da. Jetzt halt. Das, und wir sind 10. geworden. Wir haben uns relativ gut gehalten, tät ich sagen. Viere gefahren vom letzten Platz auf den 10.